Grüß dich zurück bei Talos Principle. Du hast jetzt im Intro gesehen, ich hab jetzt da mit diesem Rätsel sagenhafte 1,5 Stunden verbracht, bis ich draufgekommen bin, wie's funktioniert. Wir haben nur mehr einen Stein, den setzen wir jetzt ein. Jetzt können wir endlich den Laser nutzen und weitermachen. Endlich. Mir fehlt jetzt da aber, ich hab mir da schon ein bissel gespielt heute, beziehungsweise ich habe versucht, eine Lösung dazu zu finden. Warte mal ganz kurz. Ah, das ist wieder so laut am Ohrhörer, am Kopfhörer, Entschuldigung. Warte mal, wo ist denn jetzt da der komische Dings vom Bums, gell? Den setzen wir da drauf. Und wir müssen nochmal zurück in eine andere Welt. Ich hab durch einen blöden Zufall hab ich in einen von die komischen, wie heißt's, hilf mir. Ich hab nämlich nach einer Lösung für das letzte Dings gesucht. Da für das komische Drum da hab ich nämlich nach einer Lösung im Internet gesucht und hab ein Easter Egg gefunden. Mal schauen, ob ich's find auf die Schnelle. Wenn wir das einmal so weit haben, ich will nur speichern, warte mal. Da gibt's ein Easter Egg, ich hab das so geil gefunden. Das muss ich euch unbedingt zeigen. So. Jetzt hab ich nur kurz gespeichert, weil wenn ich dort da meinen Fortschritt verlier durch irgendeinen Scheiß, dann dreh ich durch. 1,5 Stunden hat mich das Rätsel jetzt da, die Kniffelei da beschäftigt. Unglaublich. Gut. Wir müssen. Warte mal. Hä? Ach so, ja. Wir müssen ja da wieder alles zusammensuchen. Sorry, dass ich da jetzt dass ich da nach einer Lösung umgeschaut hab, aber jetzt nach knapp einer Dreiviertelstunde Spielen oder was, ich weiß es nicht, wie lange ich jetzt gesucht und gespielt hab. Nur, dass ich den Scheißdreck da, der Bock irgendwie, weißt, das ist, ja. Ja. Haha. Warte mal. Wir brauchen die noch einmal. Oh na. Ja, das ist relativ umfangreich, das Spiel. Und ich befürchte mal, ich muss mich da jetzt ein bissel entschuldigen bei euch, aber ich hab so die blassblaue Vermutung, dass das Spiel länger gehen wird, wie wir glauben. Wer bist du? Ich folge ihm einfach mal, aber ich glaub, das wird ein Bote sein, ha? Willkommen, Kind. Ich bin einer derjenigen, die sich entschlossen haben, als Boten der verborgenen Worte zurückzubleiben. Wenn du uns brauchst, dann finde uns und bitte um Hilfe. Und wir werden tun, so viel wir können. Geil, wir haben en Boten gefunden. Yippie! Du weißt, was das heißt, gell? Ha! Geiles Stück, du. Wart einmal, können wir da drinnen nicht noch irgendwas ein bisschen? Ich werde den Kindern Elohims Weisheit und Wohlsein bringen, Alter. Okay. Nur durch Gnade können wir ewigen Frieden finden. Ich werde die Botschaft Elohims in allen Welten seines Gartens verkünden. Boah. Ich werde den Garten der Welten in der Ewigkeit bewahren. Bachariel, mein Rat wird die Kinder Elohims zu Ruhm und Ehre führen. Ohne das Wort Elohims in unserem Herzen sind wir nichts. Ich werde den Namen der Toten in der Ewigkeit bewahren. Geil, wir haben en Boten, also das heißt, wenn wir jetzt mal in der Scheiße stecken, können wir uns Hilfe besorgen. Geil! So. Jetzt zeig ich euch schnell, wenn ich die Welt find, das Easter Egg. Wie gesagt, es ist ein wahnsinns geiles Spiel. Also, wer Interesse da dran hat, es gibt's mittlerweile schon auf einigen Plattformen für relativ wenig Geld. Mittlerweile kann ich's nur empfehlen, so weit wie ich jetzt schon bin. Man gut, mit die Rätsel werden wir ab und zu noch ein bisschen unsere Probleme haben, aber das wird auch kein Problem darstellen. Das Easter Egg müsst auf C sein. Na. Na, das ist auf B. Sorry. Ja, das muss auf B, ja. Auf B, B, B. Wir haben jetzt schon so viel geschafft, hä. Das ist bitte eine Aufnahme, gell, am 15.3. Von Folge, muss ich nochmal schauen, ich glaub Folge 12, 13, 14. Jetzt da von 14, na, ja, 12, 13, 14. Ich glaub Episode 14 oder 15 bis jetzt zur 20. ist heute eine Aufnahme am 15.3. Jetzt muss ich. Bullshit, wo haben wir denn die Axt liegen lassen? Egal, eins nach dem anderen. Na, 7 war's nicht, das muss da gewesen sein. 4. Na. Das muss da gewesen sein. Ja. Zeig ich euch, schau her. Zutritt verweigert, dann hab ich gesehen. Um die Ecke denken. Ah, das müssen wir dann als nächstes bald einmal machen. Da hinten, schau her. Das nehmen wir mit. So, und jetzt viel Spaß bei diesem Easter Egg. Sorry. Ich glaab, das war's. Kenne ma da noch irgendwas benutzen? Na. Was is da hinten? Ah. Auf Wiederschauen, auf Wiederschauen. Wer bist du? Was is da? War ziemlich detailverliebt, ha? Kriegen ma Zugabe? Mei. Nö, das war's. Na gut, verschwinden ma wieder. So, jetzt hätt ma das Easter Egg aa gefunden und gesehen. Ja, das hab ich durch en blöden Zufall gefunden auf YouTube. Wo wollt ma jetzt eigentlich hin? Beziehungsweise, ich stell mir nur grad die Frage, wo haben wir die Axt hingeschmissen? Scheiße. Weil da hätt ma noch was. Mal nochmal schauen, wo ma die Axt hingeschmissen haben. Ich hoff, die is jetzt net weg. Ma möcht schon a bissel mehr, mehr halt. Ja, mehr. Weil mehr eben gleichzeitig net weniger is, gell? Wart amal. Was is dann da? Ah, genau, da müssen mer nochmal owi. Wo is diese verblödete Axt? Ah, mir waren ja bei A, genau. Mei Gott, na, die muss ja da noch irgendwo mal dumgammeln, die Axt. Bloß kaa Angst, bitte, das Let's Play wird noch länger gehn. Ich versuch eh so viel wie möglich vom Spiel mitzunehmen. Aber wie siehst, da gheert eben amal was net schaffen, gheert da eben dazu, gell? Na komm, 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 Scheißer, wo is die Axt? Ich glaub, die Axt hammer verspült. Ja, die Axt ist leider weg. Tut mir leid. Egal, das soll uns kein Abbruch tun. Wir haben da jetzt da alles soweit geschafft. Wir haben einen Boten zu Hilfe gerufen und vielleicht finden wir noch einmal eine. Wir sind ja bis auf das L da, wart amal. L, das da. L. Da. Ah, das war das. Okay. Es gibt nicht mehr viele von uns in dieser Welt. Sei dir sicher, dass du unsere Hilfe wirklich brauchst, bevor du weitermachst. Schauen wir mal. Du kannst Dinge von höheren Positionen aufheben. Das kapier ich net. Ich habe viel Zeit damit verbracht, darauf zu warten, dass der Gestalter mich bei der Hand nimmt, bevor mir klar wurde, dass er mich die ganze Zeit schon geführt hat. Mir wurde bewusst, dass ich nicht seine Hilfe suchen soll, sondern dass ich mir selbst helfen muss. Aber ich kapier's trotzdem noch net. Ja. Irgendwie will mir das net in mei Birne. Mir fehlt der Schlüssel, aber ich weiß net, wie ich zu dem Schlüssel komm. Und an zweiten Jammer gibt's da net. Egal. Wir werden die Ausgabe jetzt mal da beenden. Und derzeit steh ich ein bissel, ja, ein bissel am Schlauch, was das Level da angeht. Ich weiß net, wie ich da vorangehen soll. Ich hab mir jetzt zwar schon mal auf dem Desktop von meinem PC eine Lösung parat gehalten, falls ich es einmal lösen will, aber ja, es wär schön, wenn ich das da mal alles abschließen kann, damit wir uns einmal nur auf eins konzentrieren, gell. Wär schön. Mal schauen, wie ich das mach, weiß ich noch net. Also dann, ich speicher dort jetzt nochmal kurz. Kurzen Augenblick bitte. So. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und vielleicht werden wir dann mit Hilfe einer Lösung dieses Level fertig machen, damit wir die Welt abschließen können, bis auf den Stern. Also dann danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.